Hallo Waldläufer und Trapperfreunde, morgen treffe ich mich mit dem Gunther. Morgen ist ja Silvester, aber dieses Mal werden wir wahrscheinlich nicht ins Camp gehen, sondern ich treffe mich mit ihm an der Grillstelle. Das war so meine Idee, weil es einfacher für mich ist von der Fahrt her. Ja, ist nicht ganz so aufwendig, als wie jetzt ins Camp zu gehen, weil ganz so viel Zeit haben wir morgen verständlicherweise natürlich nicht, weil Nachmittag müssen wir schon ein bisschen vorbereiten, auch für Silvester und so. So, und nachdem ich ja schon länger nicht mehr draußen war, muss ich hier mal wieder alles checken hier von der Ausrüstung her. Ich habe mir jetzt auch noch mal eine Kamera gekauft, da erkläre ich sicherlich noch etwas dazu. Ja, mein Täschle, okay, Rucksack, Hut, Stativ. Und dann habe ich hier noch etwas, wo ich geschenkt bekommen habe. Das zeige ich euch dann aber morgen. Was brauche ich noch? Jetzt muss ich noch mal überlegen. Ah ja, noch was zu trinken natürlich. Essen lege ich mir wohl morgen noch rein. Der ist schon da. Schauen wir mal, wie sie jetzt ausschaut. Aus der Werkstatt wird einiges an Brennholz mitgebracht, so Reste. Schwingt schön trocken. Das eine große Brett da, das hatte ich in der Werkstatt mal in der Sonne stehen. Da kam der ganze Harz raus. Und das sieht man jetzt hier, das ist der reinste Kienspann, kann man sagen. Das trieft richtig. Schauen wir mal kurz in die Hütte, wie es da ausschaut. Oh, da wurden die Bänke verstellt. Der Tisch, der war immer hinten. Okay. Aber Müll hält sich ja noch in Grenzen. Habe ich ein Foto von denen auf dem Handy. Ja, Danny, du hast es mich gefragt, wie es bei mir im alten Camp ausschaut. Das ist ja hier in der Nähe. Ja, ich denke, wir laufen dann mal hin und schauen uns das Ganze wieder an. Ich war schon ewig nicht mehr dort. Mal sehen, ob es immer noch so steht wie damals. Und heute Abend ist ja Silvester. Da habe ich mit Michaela geplant, bleiben wir wieder zu Hause
Und dann gibt es so Garnelen, Muscheln, alles Mögliche. So richtig schöne Meeresfrüchte, da freue ich mich auch schon drauf. Viel Zitronen, die liebe ich ja. Ich ertrinke ja immer diese Viecher da in Zitronen, kann man sagen. Und ja, vor allem auf die Muscheln freue ich mich auch schon. Ich weiß gar nicht, was wir sonst noch haben. Lachs und alles Mögliche. Ja, und dann habe ich mir eine neue Kamera gekauft, beziehungsweise einen Camcorder. Und zwar den gleichen, den ich ja schon seit vielen, vielen Jahren habe. Aber bei meinem alten ist halt das Problem, dass das Display ein bisschen wackelig ist, einen Wackelkontakt hat. Und dann dachte ich mir, jetzt kaufe ich die gleiche, allein wegen den Akkus schon. Ja, habe ich im eBay gekriegt, glaube ich, für 130 € komplett. Ja, und das ist die Canon HFR 27 und einwandfrei. Der große Nachteil ist halt tatsächlich die Akkus, die sind halt anscheinend relativ immer schnell leer. Mal sehen, wie lange der jetzt halten wird, aber ich sehe schon, ich glaube, der zeigt jetzt schon rot und habe jetzt quasi eigentlich nur ein paar Szenen. So, jetzt machen wir uns mal auf und gehen ins Camp. So, jetzt filme ich mit meiner anderen Kamera weiter, weil der Akku leer war. Ah, guck, da stehen die Stangen sogar hier rum. Naja gut, Stangen, Morschstängel. Steht alles noch, bis auf die Äste natürlich, die schon jetzt durchgebrochen sind inzwischen, wie man sieht. Zumindest der eine. Auf jeden Fall kann man sagen, total unberührt. Also ich war schon hier. Ich sehe jetzt überhaupt nichts, dass da jemand irgendwas angefasst hätte. Auf das Kind. Auf das Kind. Gott, wie alt ist das Ding jetzt schon? Schon drauf. Ich glaube, an die 6 Jahre. Ja. War das 2013 oder 14? Ich weiß nicht mehr. Auf jeden Fall, ja, 4 oder 5 Jahre. 5, glaube ich. Hauptsache alt. Ist halt alles sehr, sehr ruhig. Autos, wenn vorbeifahren, hört man ein klein wenig. Und hier ist ja der Weg. Gut, da laufen ab und zu halt Leute, vielleicht mal mit dem Hund überwiegend oder joggen mal. Aber die sehen einen ja nicht, weil das so gut geschützt ist hier durch die kleinen Bäume da. Tja, hätte ich schon mal Lust weiter zu bauen. Material gibt es genug hier. Ja. Da hatte ich auch mal so eine Liege angefangen, eine Dreiecksliege. Irgendwie hätte ich jetzt da richtig Bock drauf, so Baumaterial zusammenzusammeln. Aber für das ich mir damals ja da jetzt nicht so viel Mühe gegeben habe, hält das ganze Ding echt ganz gut. Natürlich jetzt nach ein paar Jahren, die ganzen Sitze müsste man natürlich komplett erneuern, klar. Zum Beispiel hier der kracht auch schon leicht. Naja. Also das Baumaterial hier ist ja einfach nur ein Traum. Ne? Die machen halt viel Forstwirtschaft hier. Natürlich ist viel altes Klump dabei, aber auch viel Gutes. Da liegen halt Zweige, alles Mögliche rum. Dort auch ganze Haufen von Stangen. Mein Gott, allein so eine Stange hier. Ein Traum. Ich habe gerade zum Gunther gesagt, das sieht immer alles so toll aus. Und das Camp ist ja jetzt quasi wirklich nur, wie sind das, 50 Meter vielleicht. Aber allein, wenn man jetzt alleine ist, so eine lange Stange da, hat auch schon seinen Aufwand natürlich. Und wenn man da so 10, 20 Stangen holt, dann ist man auch schon ziemlich kaputt, denke ich mal. Wenn man zu zweit, zu dritt ist, geht das natürlich
Ratzfatz. Da sind so viele Abgestorbene hier auch. Guck mal, da liegt alles voll mit guten Stangen. Jetzt haben wir halt bei der Gelegenheit wenigstens ein klein wenig Holz mitgenommen gleich. Auch wenn es nass ist. Aber ich glaube, bei der Hitze da, das trocknet schon schnell. Ich glaube, jetzt haben wir uns mal langsam einen Tee oder einen Kaffee verdient. Was meinst du? Nichts dagegen. So, jetzt machen wir uns mal einen Kaffee. Da muss ich mal aufpassen, dass meine Kamera nicht schmilzt, wenn ich sie hinstelle. Oh, ist aber richtig schön gut heiß. Heftig heiß. Das sieht immer aus, als wenn es nach 3 Sekunden schon kochen würde. Das Sprudelwasser, ja. Sprudelwasser. Und wie immer verfolgt mich der Rauch, egal wo ich hingehe. Der dreht sich immer mit. Ja, gut, dass ich mein Schwitztüchle dabei habe. Wie so ein Kellner. Oh ja. Passt. So, also was ich dabei habe, sind so kleine Maultaschen. Dann hier aus Österreich eine Debreziner Würstelsuppe. Hört sich irgendwie gut an, gell? Dann eine Fleischwurst noch. Und da habe ich so einen Salat gemacht. Das sind diese weißen Bohnen mit Kernöl. Magst du das? Gerne, ja. Kernöl Und Essig. So ein Bohnensalat quasi. Naja, eventuell noch Reis, Fertigreis, dann diese guten Würstel da, Kartoffel, aber ich glaube, die brauchen wir wahrscheinlich jetzt weniger, Tomate und ein Stück Zwiebel noch und nochmal eine Kartoffel. So, das ist mein Beitrag zum Essen. Also ich finde das eigentlich immer total geschickt. Jeder bringt einfach so Essen mit und dann guckt man einfach, ob man was... Ja, das ist eine gute Idee, finde ich. Spannend vor allem immer, ne? Also jetzt haben wir vor, in der Pfanne hier die Suppe zu machen, weil wir keinen Kochtopf dabei haben. Und Gunther hat dann hier so Hähnchen, das brät er sich jetzt an. Mal, oh, sieht ja nicht schon lecker aus. Ist jetzt richtig schön eingezogen über Nacht. Ich liebe das.
So, dann schneide ich mal das Stück Fleischwurst hier. Das kommt dann in diese Depreziner Suppe rein. Jetzt habe ich aber schon gut Hunger. Du? Ja, auch schon. Gut. Beim Gunther brutzelt schon. Na, das geht ja zack. Gerade zum Gunther gesagt, weil er gerade meinte, ob er das wieder sauber kriegt, seine Pfanne. Also meiner Erfahrung nach einfach Spülmittel, ein paar Tropfen rein mit ein bisschen Wasser und über Nacht stehen lassen entweder oder mit Spülmittel kurz aufkochen. Damit habe ich echt beste Erfahrungen gemacht. Bisher habe ich alles sauber gekriegt, ganz leicht, ohne viel spülen zu müssen. So, die Zwiebel, die hauen wir natürlich auch noch rein. Das war noch ein Rest von gestern. Das sind immer so riesen Zwiebeln, die kann man gar nicht in einem da meistens essen. So. Ich glaube, jetzt werde ich das zuerst ein bisschen angrillen. Da könnte ich aber noch ein bisschen von der anderen Wurst dazu tun, während so das Hähnchen dahin brutzelt. Die müsste doch ganz gut reinpassen, so Paprikawurst da. Das ist die Kamera, die ich mir jetzt gekauft habe. Also gebraucht, aber topfit. Ja, ist einwandfrei. Die hat halt diese tolle Funktion. Ich weiß nicht genau, wie das sich nennt. Das Tolle ist diese blaue Balken da. Ne? Man kann zum Beispiel jetzt einen Timer einstellen, dann fängt der erst nach 10 Sekunden zum Filmen an und dann läuft einfach dieser Balken hier ab. Ich glaube, den kann man einstellen auf 4 oder 8 Sekunden. Das heißt, man kann den Timer einstellen, läuft dann eben weg. Dann fängt der halt irgendwann an zu filmen, läuft dann hier ab und hört wieder auf und kann in Ruhe dann zurücklaufen. Das ist natürlich eine ideale Funktion. Hier habe ich schon ein fertiges Hähnchen gekriegt. Sieht richtig lecker aus. Frisches Brötchen. Rotkohl oder Blaukraut. Und jetzt da ein bisschen drauf tun. Kannst du die Gabel nehmen? Ja, ich wollte gerade sagen, die Gabel ist gleich besser, ja. Damit habe ich nur das Fleisch gewendet. Mhm. Auto rein. So einen Eindruck gemacht. Es hat auf jeden Fall was. Blaukraut mit Hähnchen. Gut gewürzt. Lecker. Mal sehen, ob das neu passt. Ne? Uah. Steht ein bisschen schief. Gerade so. Ist aber dicke Suppe. Aber sieht zumindest schon mal ganz gut aus. Ja, können wir noch ein Brötchen dazu essen, wenn wir wollen. Absolut. Und den Bohnensalat dazu. In letzter Zeit gucke ich mir auch sehr oft wieder diese Tooltime-Serie da an. Hör mal, wer da hämmert. Ja. Das ist so witzig, echt. Wir werden trotzdem satt.
Ja, das auf jeden Fall. Ich glaube, die Hersteller von der Pfanne haben das genau abgecheckt von der Menge her, gell? Die Dose hätte ja gut reingepasst. Aber jetzt mein reingeschnittenes extra, das fühlt sich. Das sieht aus wie so Gulasch. Ja, Würstelgulasch. Ja, Würstelgulasch. Vielleicht gleich mal die Tasse ein bisschen vorwärmen. Wenn es nicht gleich so kalt wird dann beim Umschütten. Und wir warten und warten. Also schön ruhig, wenn kein Auto fährt. Ja. Ah, das ist doch schon gut Hitze. Ups. Ab und zu fliegt ein bisschen was rein. Ja, ein bisschen Asche. Gute Würze. Ich denke, das sollte schon ziemlich heiß sein. Jetzt müssen wir halt mal gucken, wie wir es umgeschüttet kriegen. Ja, Glaube- gespannt. Warte mal, ich glaube, wir machen sie gleich leer, weil das lohnt sich nicht mehr. Ja, genau. Kommt noch mal her. Danke. Noch ein Das bisschen reicht mir Brühe. aber schon jetzt. Magst du noch ein bisschen Brühe? Ja, okay. Danke. Sieht auf jeden Fall super aus. Das wird auch super sein. Ich glaube auch. Mach ich mir mal keine Gedanken. Und Temperatur ist auch super. Heiß, aber man verbrennt sich nicht. Hat einen guten Geschmack, finde ich. So, die Suppe haben wir jetzt auch umgeleert in die Kaffeetasse, für was die nicht alles gut ist. Ich muss sagen, das schmeckt sogar wirklich sehr, sehr gut. Echt ein klasse Geschmack. Mutter ist Österreicherin. Ist ja eh bei so einem kalten Wetter oder kühlen Wetter, kann man sagen. Suppe ist einfach ideal. Ne? Ja. So, eigentlich bin ich schon ziemlich satt. Aber jetzt ziehe ich mir noch den Bohnensalat da rein. Die sind so gut. Und dem Kernöl ist nicht jedermanns Geschmack, aber ich mag das. Also Kürbisöl. So, jetzt haben wir wieder gut gegessen. Und lang können wir heute nicht mehr bleiben. Wir müssen ja uns noch um den Silvesterabend ein bisschen kümmern. Vorher noch ein bisschen ausruhen.